Ich bin ganz froh über mein Motto und das nicht nur als Künstler, denn im Gegensatz zu Gender sitz ich jetzt wohl am Drücken. Guck doch einfach wie dein Netflix auf dem Felscreen, du Schlöse, doch nicht bei diesem Battle, da guckst du in die Rücken. Guck doch dein Dialekt, endlich mal einen Griff verstehe, denn die mit Akzentmotto besser als dich. Du jetzt Saki oder Gender, du switchst deinen Namen öfter als ich, das Programm will ich auf der Fernbedienung schlafen. Kann es sein, dass du vor Gender einmal Gendefekt hießt, doch beim Schreiben deines Namens bekamst du Epilepsie. Denn da, äh, du hast ein Gay in dir stehen, doch nicht nur im Arm, du ekliges Wesen. Du hörst dich an, als wärst du ein Kloß im Hals und da bist so viel Scheiß, hast du Kloß im Hals. Wird doch Manga-Auto, dann kannst du dir Drogen kaufen, doch schon nach dieser Runde machst du große Augen. Oh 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 oh